Was man hier zu sehen bekommt, ist eigentlich das, wie es vor 1000 Jahren, wenn der Hof hier Hof gehalten hat, passiert ist. Ein großer Tross, teilweise Heeresteile lagern in den verschiedenen Pfalzteilen. Es wird trainiert, Kampf, Handwerker arbeiten, um verloren gegangene Sachen zu ergänzen oder was man sonst noch braucht, Reparaturen auszuführen, weil der Hof ja dann nach 2 Wochen spätestens weitergezogen ist. Das Event nennt sich Pfalzschlacht. Mein Name ist Michael Dapper, ich bin Archäologe und leite hier das Freilichtmuseum seit längerer Zeit. Wir sind dabei, hier die wichtigsten Teile einer ehemaligen Kaiserresidenz zu rekonstruieren und somit auch erlebbar zu machen und nebenbei auch mit Leben zu erfüllen. Die Form ist fertig. Die Bronze ist ja, wahrscheinlich auch schon fast auf Temperatur. Und Was war das Schmiedes? Bronze. Da wäre die erhabene Seite eigentlich. Bei den anderen Sachen muss man ein bisschen Ruhe bewahren. Aber hier Ist noch heiß, das Ding, ja? das ist ein paar 100 Grad heiß da drin. Oh! Ausgefüllt. Hanna, komm mal her. Komm mal her, kannst du nicht schön drauf gucken. Hanna, komm mal her. So, da kommt es jetzt Ich heb dich hier langsam hoch, zum Anna. Vorschein. Ganz gut sehen. Guck mal, ganz viele Pfeile. Ja, sieht man schon ein bisschen was. Von der gemacht, da hatten wir 1100. Bronze. Das sind Pfeilspitzen, wie sie in vorgeschichtlicher Zeit, aber auch noch bei den Römern und so weiter in Benutzung waren. So.
bisschen. Der war schon ruhig. Also wenn man da irgendwann das Gefühl raushaut, das ist ein ziemlich einfaches Instrument. Aber sehr cool. Und was zum Streichen ist auch da, ja? Das da hinten mit der... Das? Also mit der habe ich selbst Probleme, da kann ich dir jetzt nicht mal irgendwas vorführen. Die erzeugt ein bisschen Reibung, damit die Saite schwingt. Wollen wir einen Tagelharper ausprobieren? Könnte so ja passen, ganz kurz. Also wie gesagt, du spielst hier mit den Fingern an. Cool. Kannst du gerne versuchen. Bisschen schräg so. Ja. Dann nimmst du den Bogen so. Ich nehme mal den Mittelfinger hier rein, Zeigefinger da, einen Daumen dahin. So. Und dann schön leicht streichen. Schön. Mein Name ist Ari Vasulu und der Rollo hat mich hier eingeladen, weil er ein paar historische Instrumente auch haben möchte. Wenn du mit so einem Instrument anfängst, musst du erstmal ein Gefühl fürs Streichen. Ja, wahrscheinlich. Und wenn du das Gefühl fürs Streichen hast, dann kannst du mit der Fingerarbeit da oben anfangen. Vor allem Der Trick ist schön sanft. Also nicht doll drücken, dann kratzt das auch nicht so, schön sanft. Und dann immer versuchen, auf der gleichen Höhe zu bleiben. Das ist wirklich nur ein ganz sanftes Aufdrücken. Möchtest du probieren? Okay, danke. Wirklich? Okay. Ja, immer das. Einmal. Versuchen im rechten Winkel zu bleiben. Ich wurde hier als Musikus eingeladen. Ich kämpfe auch, ich bin auch als Krieger hier. Meine Musik ist eine Mischung aus nordischer und slawischer Musik. Man nennt es im großen Stil Pagan Music, heidnische Musik. Hier ist es so mehr traditionell und meine Musik im Netz ist dann geht dann schon eher ins Spirituelle. Ist ein Mix aus historischer Musik und moderner Musik.
Ronny Motz aus Mühlhausen. Unser Verein heißt 2 Thuringi e.V. Wir sind hier im Frühmittelalter. Das Schöne ist erstmal die Pfalz, der Küffhäuser, die Wiesen, die Menschen untereinander. In den Lagern sind ja wie kleine Familien auch, wo man sich eigentlich nur wohlfühlen kann. Man kann auch Kinder mitbringen. Man braucht nicht irgendwie Angst haben und von Alltag mal ein bisschen rauskommen. Ja, es ist ein Stück zu Hause. Wir kommen um die Ecke hier, wir fahren so eine Stunde so etwa. Nur, das ist nur einfach nur schön. Heute sind wir nicht viele. Heute haben wir nur eine Küchefrau, eine Lagerhexe. Dann sind wir heute 6 Kämpfer, eine Frau und 6 Männer. Sind hauptsächlich Schild-Schwertkämpfer. Wir haben auch Speerkämpfer. Hier in Tülleta wird hauptsächlich Ruskal gekämpft, im Stil von Neustadt-Kleve. Wir haben hier in Deutschland schon Kampfregeln aufgebaut, dass sich auch in der Hinsicht auch jeder halten kann, an Speerlängen, Darnaxt, Längen, Schwerter, Schilder. Hier wird auch kontrolliert. Die Schwerter sind geschmiedet, die Schilder sind selbst gemacht. Wir haben Kettenhemden, weil Selbstschutz geht ja vor. Gambi sind ja dickere Jacken, bisschen gepolstert. Hauptsächlich in der Szene wird das handgenäht. Kein Nähmaschinennaht wie auf Mittelaltermärkten, wo die Elfen und so rumrennen. Das ist ja hier nicht, weil wir wollen ja in der Hinsicht eine lebende Geschichte rüberbringen. Wir haben kein Wasser, aber der trinkt auch Bier. Komm mal her. Zwei Treffer. Habt ihr gehört? Jo. 2. Waagerecht, nein. Oberhalb waagerecht, ja. Pratzen, nein. Schwertscheide, zu führen. Hier läuft es wie bei dieser Veranstaltung, ist ja die Brücke, die ist in der Mitte. Die 2 Linien werden durch 3 geteilt. Links und rechts sind die kleinen Wege, die ein bisschen verteidigt werden müssen. Darum ist ja die Gruppe durch 3, der größte Teil in der Mitte. Bei der Hauptbrücke wird mit Sperren, Äxten, Schildträger sind zur Abwehr, zur Verteidigung und zum Auswechseln, wenn einer jetzt getroffen ist, an der Hand oder Bein. Wir wollen ja Montag alle an die Arbeit gehen, hoffen wir immer, ja. Hier, dieses Event ist was Besonderes. Ich meine, früher haben wir auch normale Mittelaltermärkte veranstaltet, aber das ist also teilweise dermaßen grenzwertig, dass ich das eigentlich hier nicht haben möchte. Und deswegen sind so authentische Darsteller, die sich wirklich Mühe geben, sich mit dem Thema beschäftigen, eine ganz wichtige Sache. Und Sie werden hier auch jetzt keinen Klamauk finden mit Herolden und solchen Dingen, die also, sagen wir mal, auch hier in den zeitlichen Rahmen so nicht passen. Die tun ja auch was dafür, dass sie abnehmen. Jetzt die Seeschlacht bitte.
Der Termin Mitsommer spielt für die Mitwirkenden, die aus dem Norden oder aus dem Osten kommen, sicherlich eine größere Rolle, als die meinetwegen aus Süddeutschland kommen. Da kennt man ja den Mitsommer in dieser Weise nicht unbedingt. Da gibt es einen Johannistag. Ja, der wird auch gefeiert. Letztendlich ist es etwas Ähnliches. Aber es ist ein guter Termin, ein Fest zu feiern und zusammen ein bisschen Spaß zu haben. Und dieses Mal gab es ja auch ein Fest. Es wurde ein Jubiläum gefeiert und dazu kamen ja dann sogar Gäste aus den angrenzenden Ländern. Also Tschechien, Baltikum, Polen. Und das ist eigentlich das Schöne. Da findet ein Austausch statt. Eben war das Barometer ganz gut. Ja, danke. Schöner Mensch. Ja gut, da kommt das natürlich, also das Gericht, das du da gegessen hast, kommt an das hier natürlich nicht dran. Ist ja nur einer, ist ja nur klein. Kopf nicht viel, je nachdem wie viel der getrunken hat. Wir haben ja trotzdem noch 4000 Papier Vorrat. Wir müssen aus dem letzten Jahr dieses Bier holen. Das ist klar. Aber das liegt doch mit dabei. Wenn ich weiß, wo ich mein Bier abschließe. Oh Gott. Ich mache von klein an schon Musik. Das war mit Gitarre, ich habe mir damals ein Schlagzeug selber gebaut. Irgendwann habe ich dann auch elektronische Musik gemacht. 2006 bin ich an einen interessanten Ort gezogen, mit dem ich jetzt sehr verbunden bin. Und da hat mich diese frühmittelalterliche Geschichte sehr interessiert. Und durch dieses Interesse bin ich da in die Mittelalterszene so reingerutscht. Und dadurch, dass ich in die Mittelalterszene so reingerutscht bin, habe ich dann festgestellt, ich will eine ganz andere Musik machen. Und zwar die Musik, die ich jetzt mache. Ein Song steht bei mir improvisiert. Und ich lasse mich leiten von dem Song. Ich lasse mich einfach transportieren, bis dann irgendwann ein Endergebnis da ist.
Krampf in der Wade. Interessant sind dann immer, wenn man auf solchen Märkten dann Leute trifft, die auch mit Musik zu tun haben und sich dann da austauschen kann. Es ist definitiv so, mit jedem Lager lernst du immer mehr Leute kennen. Man hat jetzt so im Alltag nicht immer Kontakt miteinander, aber wenn man sich dann trifft, ist es so, als hätte man sich gestern erst verabschiedet. Und es ist Herzblut dabei. Ne? Bist du der Bogenbauer? Nee, der ist da. Der sitzt gerade so freilich. Wie bitte? Der sitzt gerade so lieb. Stört mich. So, nee, wir schießen hier. Jetzt sind wir beim Nacharbeiten. Die Besucher, die kommen, zahlen ja Eintritt. Dadurch, dass wir sehr viel selber machen, durch verschiedene Sachen, kommt ein bisschen Geld herein. Und ja, dass wir jetzt hier nicht Hunderttausende von Euro Überschuss wirtschaften, das ist auch klar. Aber es hat, glaube ich, jeder so seinen Vorteil. Die Händler verkaufen etwas, finanzieren sich dadurch. Wir haben die Eintritte, deswegen fühlt man sich hier auch wohl. Und es sind hier auch viele Freunde dabei, die ich quasi seit teilweise 2 Jahrzehnten kenne. Hier vom letzten Training. Schwert, Sachs angeguckt. Ist so. Und wenn sie nicht wollen, dann müssen sie was anderes holen. Ich habe schon reichlich. Also. Wir nehmen da reichlich vom Platz. Kannst du öfter. Für die 11. Jahrhundertschwerter. Das ist ganz viel. Das hat sich eigentlich geändert. Ja, das ist diese Funktion bestimmt das Design. Ja, genau. Also das beste Werk. Ich mache ja immer so Jahresprojekte. Letztes Jahr war irgendwie das Schild dran. Dieses Jahr, das sind Holzfragmente aus der Grabkammer in Jelling in Dänemark. Oder Jelling. Man weiß nicht genau, was es war, ob es ein Möbelstück war oder irgendwie ein Teil der Grabkammer. Die sind eben alle bemalt und das ist diese Publikation dazu von den Dänen. Die ist relativ schön dokumentiert, was die Farbbefunde angeht. Und da werde ich jetzt dieses Jahr das so Stück für Stück das alles selber herstellen, die Farben, und dann mal versuchen, so nah wie möglich ranzukommen an das Original. Ne? Genau. Ach, Sie stellen Farben selber her? Genau. Aus Naturmaterial? Aus Naturmaterial. Deswegen habe ich hier schon die Aprikosenkerne gesammelt. Es gibt nicht ein schönes Schwarz. Was? Genau, die werden verkohlt und dann kann man noch was richtig schönes, sattes Schwarz machen. Das hier ist Pfirsichkernschwarz.
sattes Und da Schwarz. wird der ganze Kern verkohlt? Der wird oder nur verkohlt, die Schale? der verkohlt ohne Sauerstoff. Man tut das hier in so ein Gefäß zum Beispiel rein, Ja. zack, oben ein bisschen Lehm oder Ton rauf, dass es Ja. wirklich dicht ist. Und dann steht das ein paar Stunden richtig im Feuer, wird richtig heiß. Und dadurch, dass kein Sauerstoff rankommt, zerfällt das zu einer ganz schwarzen Asche. Dann hat man nachher ein wirklich schönes, feines Pigment. Das ist Lapis Lazuli aus Afghanistan. Das ist ein Mineral, Das was die ne, alten Ägypter. unter anderem, genau. hat- Ja, ne? ja. Das ist jetzt eine B-Qualität, sonst würde ich es jetzt hier nicht so liegen haben, weil das ist auch relativ teuer. Ne? Mhm. Und da gibt es natürlich auch noch feinere Qualitäten, die richtig schön dunkelblau sind. Das Bindemittel und das Pigment wird zusammen raufgetan auf die Platte und wird dann nochmal zerrieben, damit man wirklich das kleine Korn, also auf mikroskopischer Ebene, komplett mit dem Bindemittel umschließt. Es gibt so verschiedene Rezepte, ne? Aus der Zeit gibt es ein paar Manuskripte, vor allen Dingen aus Klöstern, wo so beschrieben wird, wie man Farben anzurühren hat. Und viel basiert auf Leinöl, auf Ei. Das ist so das Typischste, ne? Ei Ja, als Ei. Bindemittel. Die Schüssel noch mal haben. Das ist ja alles nichts. Für mich, meine Frau, ist eigentlich hauptsächlich, dass man von Alltag wegkommt, weg von Uhrzeiten, von den Kommerz, von Auto und Fernsehen. Man hat hier mehr Zeit, man lebt hier mit der Natur. Man muss mal ab und zu mal gucken, wann es Frühstück gibt. Mittag ist immer zwischen den Kämpfen und so, Abendbrot. Das Gemütliche halt, man hat nicht mehr Gemeinschaft und man geht nicht immer nur nach Uhr und Geld und Klamotten und sowieso. Man baut eigentlich auf. Ja, weil man es liebt, man baut es auf, man schwitzt. Die Zeit danach, das ist es wert, dies auszuführen, aufzubauen, auch wieder abzubauen. Daheim müssen Reparaturen gemacht werden, müssen die Klamotten genäht werden. Aber das Feeling jetzt hier am Wochenende mit den anderen, das ist besser als in der heutigen Zeit, wo man, sagen wir, eine Wohnung oder ein Haus hat, wo der Nachbar guckt, aber hier ist einfach die Menschen an sich. Es ist nicht so schnelllebig. No, es ist nicht so schnelllebig. No. Die wollen ja das herstellen, was im Mittelalter war. Schnauze! Wer war das? Los, Mike! Guck schon rein! Das kann er. Kommt so rein, Vorsicht! Gut aufgepasst! Go! Wir sind verschiedene Charaktere. Wie die Menschen ticken, total unterschiedlich. Aber uns verbindet eins. Es gibt keine Richter, es gibt keine Marshals. Das ist ein eigener Er. Ja? Wenn du bist getroffen, geh raus. Ja? Und deswegen ist hier Harmonie und das wünsche ich mir in der Welt. Offenbar hat sich rumgesprochen, dass dieses Event ja was Besonderes ist. Also wir haben dieses Jahr doppelt so viele Besucher wie letztes Jahr. Das hat heute früh schon festgestanden.